Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Da ist schon die Werbung gekommen, das ist perfekt. Da teilen wir uns auf, Jungs. Ich übernehme wieder den Eingang. Also kommen wir mal zusammen. Also wie teilen wir uns auf? Sicher zwei da Richtung Garage, zwei so da vorne verteilen, zwei dort oben an der Seite und zwei hinten. Wie viel sind wir total? Zwei, vier, sechs, sieben. A few moments later. Aha, wie lang geht das? Wie flach er am Boden auch ist. Hast du das gesehen? Ja, voll. Jumping around, bro. Ja. Du kannst im Auto auch rauchen, gar kein Problem, Bruder. Ja, Mann, ich weiß. Ich rauche immer in jedem Auto. Einfach aus Prinzip, Bro. Scheißegal. Wer ist der, Bruder? So get it right with the quickness and let me handle my business. Yo, I'm on a mission and my mission won't stop until I get the nigga maxing at the top. Es ist ein Sonntag. Ja, schwör. Gar kein Bock, gar nicht, Mann. Kein Bock für mich, Bro. Ja. Ich schwöre. Auch Fernseher fast runtergefallen, Bro. Und die Küche sieht auch ein bisschen schlimm aus. Ich weiss, ja, ich habe noch niemanden gefunden, der mir es putzt und so. Aber hey, man sieht wenigstens raus, man, nur mal die Aussicht, die ich habe. Kannst du selber nicht putzen? Gar keinen Bock. Dann kannst du ja, aber wenn du etwas machst, weißt, kannst du hier abchecken, ob jemand kommt und so. Ist geil, oder? Ja, nice. Es langt für den Anfang, hätte ich gesagt. So. Ja, fix. Zeig mal, geht doch der Fernseher, das wäre nicht geil. Ja, shit, der ist zu oldschool, der hat kein Bluetooth auch. Nein, wirklich nicht. Scheiße, es war nichts mit dem Fernsehen schauen hier bei meiner ersten Wohnung. Ja, kommt dann noch. Ja, das kommt dann schon wieder. Ja, chillig. Wollt ihr ein bisschen Cornflakes oder sonst etwas? Nein, ist gerade gut. Das geht gut. Für mich ist schon gerade gut. Oder ein Kaffee, ich kann ein bisschen Wasser kochen oder so. Toastbrot habe ich auch noch ein bisschen. Ja, es ist ein Toastbrot. Ja, einen Kaffee, wenn du hast. Ja, ich würde nicht Toastbrot, die sind vielleicht abgelaufen, ich würde nicht. Kaffee- Dann lieber ein Kaffee. Ja, bei Kaffee würde ich auch nicht, weil das ist ja vielleicht auch abgelaufen, vielleicht das Kaffee. Aber die Whiskyflasche ist vielleicht noch gut. Ja. Also, die nehme ich gern. Oh, Ah, ich sehe, die ist schon abgelaufen. Scheiße, ist nichts. Ich Ja, muss gleich. perfekt, das ist etwas, was nicht abgelaufen ist. Ja, ich muss hier hinten mal schauen. Shit, Mann. Nein, Mann, Bro. Sorry. Nicht. Ich muss gleich überfüllt kaufen. das Zeug. Aber alles abgelaufen, hä? Ja, es ist alles abgelaufen. Scheiße, Mann. Ködersack sollte ich auch mal rausnehmen, aber ich hab gar keinen Bock. Gut, vielleicht hast du ein paar neue Haustiere, wenn es noch so weiterlässt. Ja, sag nicht. Vielleicht so in einer Woche. Ja, sag's jetzt aus, Mann. Ich weiss, ich hab schon bessere Wohnungen gehabt, aber für den Anfang muss das länger. Weißt du, ich hab darum Grills gekauft jetzt, siehst du, jetzt Grills in der Fresse drin und wegen dem habe ich auch kein Geld mehr für so Immobilien und so. Zu viel Schmuck ausgegeben und so. Eine Paco-Kette habe ich auch jetzt, siehst du. You know what I'm talking about. Ja, nicht schlecht. Prioritäten muss man setzen, oder? Ja, voll. Aber gib mir eine Woche, zwei und vielleicht werde ich dann die hier verkaufen und mir etwas Besseres kaufen. Mal schauen. Wie viel hast du verdient müssen zahlen? Für die? Ja. 7, 5. Nein, nicht, Bro. Gar nicht. Die steht offen für alle. Das ist Crack. Das Spot hier nennen wir Crack-Hölle, weißt du? Hier können wir selber ein bisschen Crack rauchen, darum ist so viel Rauch drin und so, weißt du? Alles abgelaufen und so. Ja, wer weiß eines Ja, nicht Tages. schlecht. Ja, ich könnte einfach offen lassen. Geht eh niemand rein. Hey, hure Zuckungen. Du bist allgemein irgendwie ein bisschen paranoid geworden. Findest Ja, du schaust immer so du? Zurück. hingern. Ja, weißt du, lieber Vorsicht als Nachsicht.